Wenn du traurig bist, werde ich dich trösten. Wenn du im Recht widerfährt, werde ich für dich kämpfen. Und wenn dein Leben auf dieser Welt zu Ende geht, wird dich mein Herz auf deinem Weg begleiten. Ich werde dich lieben, achten und ehren und dir die Treue halten, solange ich lebe. Denn du bist mein Glück, meine Liebe und mein Leben. Ich möchte mich entschuldigen, dass ich oftmals schlecht zu dir war, nicht immer verständlich sagte und dass ich dir häufig nicht mit Worten sagen konnte, wie stolz ich eigentlich auf dich bin. Ich kann mich genau an den Moment erinnern, zu dem ich mich sehr fürchterlich gefreut habe. Du hast begonnen von deiner großen Liebe, die du beim Jugendfestival in Medjugorje kennengelernt hast, zu schweren Details. Ich habe unzählige solche schöne Momente erlebt, die vielleicht normal oder dörfische, die für einen guten Tag gehen mögen. Doch für mich persönlich haben diese Erinnerungen bis heute einen riesigen Wert geschrieben. Ich weiß heute, was es heißt, Gottes Segen bekommen zu haben. Ich habe zusehen können, wie sich eines unscheinbares Knöpfchen in eine wunderschöne Rose entwickelt hat. Ein kleines Mädchen entwickelte sich in eine junge, reife Frau.